Universell einsetzbar. Ich bin ein Mädchen vom Lande, ich sage euch gleich wie es ist, es ist ja auch keine Schande, wenn man von Storfe ist. Wenn wir alle aus der Stadt wären, es wäre ja verkehrte Welt. Kein Mensch würde da mehr satt werden, weil keiner den Acker bestellen. Ich rackere mir ab unermüdlich in Küche und Keller und Stall. Heute mache ich mir gemütlich. Heute bin ich im Weimar beim Ball. Ja, ich habe mir auch die Beine gewaschen hier und die Haare frisiert. Und dann habe ich mir mit zweierlei Flaschen Rom und Untel ein parfümiert. Ich bin ein Mädchen vom Lande, aber ich bin nicht dumm. Die Jungs aus der Stadt, die Rasselbande, die kriegen mir nicht mehr rum. Ich habe, also Moment, ähm, scheiße. Die haben so ein komisches Gemache von Liebe und Liebeskram. Und komme ich dann endlich zur Sache, dann wollen sie von mir nur Eierspeck und Käse haben. Ich bin ein Mädchen vom Lande, aber ich bin doch noch ganz zu dem Stande. Ich stehe jetzt hier und warte. Ich habe Butter, Eier, Bier. Habt ihr nicht einen netten Kavalier? Nur für mir? Frauen,紅, ja! Ja, ja!